Ja, Quicknick, magst retten? Wenn's einmal, schlag ihn zusammen. Pass auf, der Bavaria 5. Neie Himmelskörper. Naka. Blim de Hammervale. Ja, Kollege, wart noch, komm gleich. Stui. Visno. So, da kommt dann wieder der Bus, gell? Und der Quicknick, der is aufgestiegen. Fluchtwagenfahrer. Wir müssen dringend die Athletik verbessern. Sonst kann er nimmer mithalten. Treibt denn der da? Ach so, er repariert. Auf seine eigene Art und Weise. Häschen hüpf, ach so, der Bestseller. Der was wert? 50. So, hier der Rotzbengel. Der Clifford Bohnenstengel. Das waren 650 für was war das jetzt? Weiß keine Sau, gell? Scheißegal. Ja, schön mal. Mit der Badehose draußen im Schnee. Ein Stahlkoch. Jawohl. Dann ist der Plumbot ein Weltklassekoch, aber Nanomaschine Typ leicht. Und drei kleine Prozessoren. Scheiße. Moment, ich schau mich um. Der Fachhandel. Vielleicht können die mir weiterhelfen. Die Schule schwänzen, wobei von dir aus. Vor lauter Schnee. Der Plumbothandel, was is denn da rum los? Ein Schrotthandel. Da schmeißt jemand sein Sperrmüll hin. Henslow. Oh, Pascalor. Pass auf, was is das für ein Penner? Barson. Kanji haladobo? Abu Der McRae. Bambunai zanda yala jablan. Tiba. Chan. Nanomaschine leicht, hat er gesagt. Oder gar nicht? Triple. Die Heisenberg. Kleiner leerer Prozessor. Zwo hammer. Ja, das is der Unterschied. Drehmoment. Ja gut, mehr hat er nix. Hey, net dafür Puppen. Die Baby hat. Abso. Talentsucher. Spieler des Jahres. Profisportler. Nei, Mann. Ajinka, Bibas, Zabasquamish, Munaf, Zat, Jelba Akudu. Anizumba, Kistufi, Yalakeki. Wow, Kyushubi, Mafuha. Kina. Ja, nee, do. Der spielt net mehr schön. Bijavola, Chesno. Arbtugi Ribbits, Kiragadi, Pulak, Isimari. Mimbles Mamu, Luzi, Tichina, Nurga. Ja, do die Dori hat. Am Klo is keiner. Schau aus, haben den Rambo-Bot noch? Nimmer, gell? Juksipni Nagrivi. Luke Nikamafumi. Ibamani. Bimbalap Rizat. Ya Grelek. Yirub. Oh. Gazane. Kennzeichnung geben. Was heißt denn das? Mach mal. Nangza. Hey, schau mal. Der Computer der Zukunft. Der kostet über 4000. Aha, da hinten ist das Spitzenmodell. Er hat das Ding eingesteckt, schön. Hat das gestohlen. Der Holocomputer. 4000 ist die wert. Geil. Warte mal. Den mag ich auch noch haben. Vor mir ist nix heilig. Ja, bin da schön. Ja, da ist sie gepackt. Ja, pass auf, der steckt das Ding in die Taschen. So schön. Weg is. Respekt. So, da haben wir 1900 Simoleons gekriegt. Und zwar, weil da alles befördert worden ist. So, jetzt ist er Sonderbevollmächtigter. Ja, Mann, fahr heim. Bevor es auffällt, dass ich gestohlen hab. Pass auf, er fährt mit dem Taxi, oder wie? Im Polizeiauto, schön, alle zwo. Na, da unne is. Gibt denn so was? Der Blechgibi fahrt mit dem Polizeiauto rum. Ja, pass uff, verkauf mer. Nein, Mann, wart emal. Hey, die nächste. Die Brigitte is befördert worden. Sie is jetzt Vizepräsidentin. Respekt. Geldsegen. So, wenn mer des do sehn. Ganze Flotte vor der Tür. Des. 4000, Respekt. Einer damit. Ich mein, was hast, hast. Da trennen sie sich, sie streiten. Zembrick. Ja, Nilgla, Beezer, Ibitish. So, er haut den Kürbis zusammen. Moment, wir entschuldigen uns. Muss ja nicht sein, oder? Die Streiterei. Oh. Neeb, Neebitongo. Lena, Nargovilub. Sorg. Kistu. Sobidan Chibadu. Baliabandaglarn Ansum. Lugor. So, er möcht Level 10 erreichen. Kriegen wir hin. Dauert ein bissel. Zipanor. Tarnikab. Level 8 sind wir. Oh, Zadurpa. Sugnash. Unaf. Sansi. Kozar. Shug. Ja, pass uff, wir haben en Haufen Kohle, gell? Haare färben und schneiden. Wer? Lucky. Wobei, da kann ich Haar. Das ist doch glatten, oder? Ja, könnt aber, wart emal. Wir basteln wieder. Ja, hier, du, hä? Hier steht die Wand da. Tosh! Bazila Tosh! Latsork! Oh! Hausarrest. Was sagt er? Das ist auch noch. Ja, darf da nicht raus? Irgendwo in den Garten? Ja, so mal. So wie im Gefängnis. Wir könnten jetzt aber, wart einmal. Wir machen das, wir sind fit. Unbegrenzt arbeiten. Sie geht ins Bett. Wobei, das macht der Chef allein. Pass auf, wo steigen wir noch ein? Anwesen aufkaufen. Was passiert dann, wenn ich es aufkauf? Das ist die Frage, gell? Hab ich noch nie gemacht. Kochunterricht. Da können wir auch Partner werden. Grundstück kaufen. Das könne mer aa kaufen bei der nötigen Kohle. Super gemacht, ich probier's mal aus. Sehen mer schon, was passiert. Kaufen mer auf. Ich mein, was soll schon passieren, oder? Also, dass du 20.000 Simoleons verlierst. Okay, Mona, was steht noch? Selbstgespräch führen, oh Gott, so weit is es schon gekommen. So, Philomena, wie schaut's aus? Aa nimmer fit. Einmal duschen, dann ab ins Bett. So, mer hört da draußen den Schneesturm. Die Schüssel hier schon, oder? Zugeschissen. Da schön, randvoll. Wer hupt hier? Ach so, er da. Der Quicknick. Schlechter Zeitpunkt zum Schlafen. Aber wir könnten eigentlich, wart einmal. Wir könnten eigentlich Aber wir könnten eigentlich in den alten Job zurückwechseln. Was sagst denn? Geht das eigentlich? Zumindest hat er da mehr verdient. Die Reste, so mal. Es wird immer mehr statt weniger. So, heut is der Schneeflockentag, oder? Also dann mal nicht.